sehr willkommen leute zurück zu goldfeder mit shigo kunra nils und liquid im winter wunderland das kennt der kleine nils noch nicht deswegen haben wir jetzt hier zu weit geschlagen nur deswegen kurz mal ausprobieren ich nehme an auf dem eis mann ja jede map hat eine ein special feature und im winter land ist es halt eis hatten wir bei den piraten eigentlich dann später die kanonen wenn die map fertig ist dann gibt es noch die mine das hast du auch schon gesehen mit den boosten die normale map ohne grassland und grabsteine mit hindernissen also halloween die ist cool falsche bahn war super immer der bahn folgen ja aber welcher das wäre easy hole in one gewesen ja die map ist zwar mega simpel aber eigentlich total cool ich habe auch wieder voll vergessen dass der schnee ist zwischen noch ja nix auch die möglichkeit direkt zu spielen und eigentlich nicht nicht so gut ich wollte eigentlich hinten an die bande spielen trotzdem zu schräg gewesen schön häuser hinten eingeschneidert ja war ein bisschen zu leicht ja der war ein bisschen fester aber ja der lag so weit da hinten ja ich habe nicht mehr drauf geachtet der mini golf lord ah das gibt es doch nicht nur noch ein bisschen nach rechts spielen nicht direkt in slot damit du gegen den stoppen kannst ja der war noch fester ne ne das machen wir jetzt so machen wir richtig das ist doch ein witz ich bin der einzige der geradeaus trotzdem aus der bahn raus fliegt ich bin der blühen das ist natürlich nicht so ne bremst genug ne du bremst genug ne du bist doch schräg ne du bist doch nicht genug ne du bist doch nicht genug ne du bist doch nicht genug Yes! Hui! Ah, du hast verraten! Oh, was? Oh nein! Warum kommt denn der schräg? Der war genau gerade! Noch in einem! Ja, aber du bist ja gegen so ein Pinöbel geführt. Was für ein Pinöbel, bitte? Am Eis! Hier haben sie auch die Map schön benutzt. Das ist hier der Tunnel unter dem Haus Also das ist schon geil Oh Gott! Der Sound! Jawoll! Oh ja! Doch, genau so hab ich das auch gemacht. Nachdem ich einen verschenkt habe... Ein Verschenkung wieder eingeholt, das ist gut. War knapp. RNG, oh! Nicht zu viel RNG! Oh! Oh Shigo! Natürlich! Das war RNG! Du meinst, das war genau so gewollt? Oh! Ach! Ein bisschen leichter wäre der drin gewesen, Nils. Ja, schade. Hast du ein Hole in One in der Strecke? Ich bin direkt erst mal aus der Kurve geflogen. Hier ist Hole in One safe. Was? Ach, über das Loch gesprungen. Oh, Hole in One safe. Aha, GG. Ach, Mist. Nein! Nicht zu feste. Schön gemacht. Einfach über den Hügel rollen. Oh, nein! Oh, nice shot! Nice shot! Genauso muss man das machen. Hast du dir das eigentlich ausgedacht? Nee, ich bin direkt reingeflogen. Für jeden was dabei, ist doch gut. Nein! Schade. Es geht jetzt was. Das muss gehen. Oh Gott! Ja! Oh, ich bin echt gut durchgekommen. Ich bin oben gegen die Brücke. Oh, schade! Nein! Die Brücke war es, ja. Ja. Oh, schade. Also ich bin beim Start nach dem Sprung oben an die Brücke gegangen. Ich bin auf der Brücke gelandet und dann auf den Holzblock und dann auf die Bahn. Junge, oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Mehrere wegen. Ja, genau so! Oh nein, oh! Na dann schlag den Hugo Weg. Nein. Na, da waren zwar ein paar Punkte verloren, aber ich wollte das noch. Oh, oh. Das ist eigentlich, sind das eigentlich die originale Musikstücke? Genau so hatte ich das auch, Hugo. Definiere original, sie existieren ja. Ja, sind die aus irgendeiner Datenbank genommen, die urheberrechtsfrei ist? Oder sind die eigens für dieses Spiel komponiert? Das ist nicht meine erste Frage, die ich so stelle, wenn ich ein Spiel spiele. Ja, weil irgendwie scheint das ja ein Ding zu sein, dass bei so Minigolfspielen unglaublich eingängige Melodien verwendet werden. Ja, du brauchst ja auch eingängige Melodie. Ich frag mich gerade, wo die herkommen. Es gibt den Minigolf-Komponenten. Der Minigolf-Komponenten. Der Minigolf-Komponenten. Der Komponenten. Komponenten auch. Oh nein. Oh nein. Oh nein. Oh nein. Pff, das war richtig schlecht. Egal, ich riskier's jetzt. Ich setz mich zurück. Oh. Nein. Oh nein. Oh nein, das hab ich nicht... Ach, jetzt hab ich auch noch verkackt. Das wollte ich eigentlich. Komm schon. Oh. Jawoll. Unglaublich. Oh nein. Wo lang? Oh scheiße. Hoch und oben liegen. Nein. Oh Mist. Was macht er um? Das macht er perfekt. Das gibt's ja gar nicht. Boah, da lag da einer richtig gut einfach. Oh. So hoch geht's ja auch nicht. Oh no. Dann wird er zu fest. Ach, aber auch interessante Map-Ideen. Auf sowas komm ich gar nicht. Das ist ja super simpel eigentlich gemacht. Die Map ist ja kleiner gemacht und so weiter. Man muss ja... Man kann echt viel mit den Dingern arbeiten. Das ist ja auch nur eine Rampe in der Rampe. Und wenn man genau hinsieht, sieht man auch diese kleinen, sag ich mal, Kantenfehler. Das ist auch einfach nicht optimal ineinander gesetzt. Es funktioniert aber halt. Nein, nein, nein. Komm schon. Eis, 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 Eis. Eis, Eis. Baby. Ach komm. Nope. Oh, das hat richtig gekostet. Der war richtig, richtig teuer. Oh, knapp. Wie rund bist du jetzt? Obwohl, das ist mir eigentlich egal, würde ich sagen. Oh, okay. So wollte ich das eigentlich machen. Ich hasse dich. Ich hasse dich. Oh nein. Rechts bestimmt besser. Nee, droppen ist besser. Direkt geradeaus runter. Schon gerade hat's geschafft. Aber auch erst zum zweiten Versuch leider. Ich erst beim dritten, aber das war mein Nemesis. Das musste ich noch schaffen. Ja, meine ja auch. Die Rechnung hatte ich noch offen von letztem Mal. Meiner ja auch. Ach, die wieder bauen. Oh nein. Oh nein. Halt. Hey, halt. Ball. Stop it. Tschüss Kunran. Verdammt. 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 Hallo ihr zwei. Geht's euch gut? Ja, ganz gut. Komm schon. Komm. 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 Halt. Stop it. Nein, nein, nein. Oh. Tschüss Kunran. Kein Kommentar. Kunran. Ich hab dich kapiert. Tut mir leid. Nein. Ich geh gern rund spazieren. Ich geh gern rund spazieren. Ach da. Ja. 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 Woll ich mal pusten? Ja, please. Ja. Ach, Mann. Auch das ist eigentlich super simpel. Oh. Oh. Das war gekonnt. Oh. Oh Gott. Oh Gott. Das war ja peinlich. Okay. Nicht so schlimm. Ich leg gut. Nein. Ach. Jawohl. Ach komm mal. Nein, ihr kommt mal nicht lang. Verdammt. Scheiße. No. Das war doch offensichtlich. Nein. Nein. Oh. Und wieder hinter der Ecke. Und wieder hinter der Ecke. D-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d-d. Ja, mit genügend Speed bei solchen Eissachen denkt man sich, vielleicht landet man schon irgendwo, wenn man oft genug abbounced. Was ist jetzt hier? Das war die vorletzte. Ja. Die Bobbahn kommt ja auch nicht so cool. A big jump. Oh Gott. Ups. Ich hier. Den, den muss man können, den muss man können. Ach und ich bleib so kacke liegen. Ich kann ihn nicht. Ich kann ihn nicht. Nein. Nein. Nein, bleib doch liegen, bitte. Nein, die Lackbahn kommt noch. Die Bobbahn war ein anderes Spiel. Schön. Ach. Oh, das Wasser ist hier zugefroren, cool. Kann man auch liegen bleiben? Nein. Der sieht gut aus. Jawoll. Immerhin drüben. Oh Gott. Knapp Shigo. Jetzt kommt der Spruch. Ach ne, ja jetzt. Okay, Shigo, du bist zweiter. Ich werde ihn nicht schaffen. Von Lackscher vor dir setzen. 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 Ich krieg's bestimmt wieder hinten. Irgendwie dreimal in Folge in die Lücke zu schlagen. Klack, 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 klack. Schön. Jawoll. Das ist cool. Zwei Schläge. Oh, der hüpft gut. Der hüpft auch gut. Nein. Ja. Ja. Okay, okay. Der, der sieht gut aus. Der sieht gut aus. Oh nein. Du bleibst auch so nah. Na, hab ich verloren. Dann muss ich zurück sitzen. Wenn du fest, ja, genau. Dann passiert sowas. Nein, hallo. Ja, der ist gut. Der muss rein. Na, Kuhn hat gewonnen. Der geht nicht rein. Komm schon. Yes. Hallo. Immer noch ein für die Fans am Ende. Die Lackstrecken an Kundern dann noch gewonnen. Oh, so knapp, ey. Wenn's euch gefallen hat, gerne einen Like. Dann lasst mal gerne vorbeischauen. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Macht's gut. Bis dann. Ciao. Tschüss. Hallo. Tschüss. Tschüss. Tschüss.